Moin, Servus und Hallo, herzlich willkommen wieder hier auf dem Kanal Smallbox Garage. Und wie ihr seht, heute mal der Passat. Ja, der Passat ist gerade ein kleines Problemkind. Der stand ja jetzt 4, 5 Wochen hier in der Halle unbewegt und ungestartet. Habe ihn vorgestern mal rausgefahren. Und ja, der Motor, lautes Klacker- oder Tickergeräusch. Ich habe gedacht, durch die lange Standzeit vielleicht, ich lasse ihn mal ein bisschen laufen. Und ja, eine Viertelstunde laufen lassen, das Auto im Standgas, und das Geräusch hat sich nicht verringert, das ist aber auch nicht lauter geworden, das ist gleich geblieben. So, jetzt habe ich natürlich Angst, dass der VR jetzt vielleicht irgendwie einen Motorschaden hat, keine Ahnung, woran es liegen kann, und da kommt ihr ins Spiel. Ich frage euch mal, wer hat Ahnung vom VR6, hat das Problem vielleicht schon mal gehabt, hat das Problem auch selbst geregelt bekommen? Das würde mich echt mal interessieren. Schreibt es mir bitte gerne in die Kommentare. Ich freue mich da auf jeden Hinweis, Nachricht und so weiter. Vielleicht ist auch jemand hier aus dem Umkreis dabei, der mir vielleicht sogar dabei helfen könnte, das zu lösen. Ich habe einen Verdacht, sage ich mal. Ich möchte es aber nochmal nicht äußern. Würde mir gerne mal anhören, was ihr dazu sagt, was es sein kann. Ich starte mal jetzt den Passat. Ich mache die Haube auf, starte den Passat und halte mal die Kamera so dicht wie möglich an das Geräusch heran. Und ja, vielleicht kennt der eine oder andere ja dieses Geräusch und kann mir sagen, was es sein kann und wie es repariert werden könnte. Ja? Also ich starte mal. Schwer zu hören, der Passat läuft, und ich halte euch mal an die Stelle, wo das Geräusch herkommt. Und zwar ist das hier in diesem Bereich. Ich hoffe, man kann es gut hören. Ja, ich mache ihn mal wieder aus, nur nicht unnötig laufen lassen. Ja, ich denke, ihr habt es gehört. Es war ja nicht zu überhören. Ja, also ich kann euch gleich sagen, die Ketten sind es nicht. Das ist alles gemacht worden und ist auch kurz vorm Verkauf auch nochmal auf Längung alles geprüft worden. Das kann man schon mal ausschließen. Also es gibt da eigentlich nicht so viele Möglichkeiten. Ich tippe aber eher auf Hydros. Okay, ich hatte gesagt, ich nehme es nicht vorweg, aber das ist jetzt mein Verdacht, die Hydros. Lass mich aber da gerne belehren und verbessern und hoffe, dass mir jemand dabei helfen kann. Ich habe jetzt nochmal, um das auszuschließen, habe ich mal so ein Hydro-Stößel, Additiv, irgendwas mal gekauft. Ich gieße das mal jetzt in den Motor und guck mal, ob es ein klein bisschen leiser wird. Das heißt natürlich nicht, dass die Reparatur dann aufgeschoben wäre. Nicht mehr gemacht wird, meine ich. Das ist dann nur erstmal aufgeschoben, bis ich da genügend Zeit für habe, um das alles auseinanderzubauen. Ja, und warte natürlich auf eure Antworten in den Kommentaren. Ich hoffe, da kommen einige Tipps rein, um das Problem zu beheben. Gut, ich fülle das Additiv mal ein, lasse ihn ein bisschen laufen. Lasst euch nochmal hören, ob sich das Geräusch dann verbessert hat, also das heißt leiser geworden ist oder ob es halt gleich laut ist. Dann könnte man vielleicht über das Ausschlussverfahren das eventuell vielleicht doch ausschließen. Ja, und das hänge ich euch dann noch hinten an. Dann verabschiede ich mich schon. Ich wünsche euch natürlich alles Gute. Bis zum nächsten Mal. Und bitte nicht vergessen, in die Kommentare schreiben und mir ein wenig bei der Fehlersuche helfen. Ja? Okay, also bis zum nächsten Mal. Alles Gute und auf Wiedersehen. Also das Geräusch kommt definitiv hier irgendwo aus dieser Richtung. Auf der anderen Seite läuft es eher ruhig. Ich hatte erst vermutet, dass es hierher kommt, hier ist es aber nicht. Er läuft hier eher ruhig. Auch die Steuerketten ist eigentlich nicht zu hören, dass dort irgendwas rasselt oder so weiter. Der Motor liegt ja vorher eigentlich super. Also ich denke, das wird in diesem Bereich sein. Ja, der Motor läuft jetzt schon locker 10 Minuten. Das Additiv ist drin, der Motor sollte so langsam seine Betriebstemperatur erreicht haben. Und ja, ich denke, dass es vielleicht dann doch nicht die Hydros sind oder vielleicht doch und das Additiv taugt oder ist einfach nichts.
Ja, wie ihr auch erkennen könnt, läuft der Motor nicht wirklich ruhig. Ne? Er schüttelt sich ein bisschen. Ist eigentlich für einen Sechszylinder eher kein gutes Zeichen. Man sieht es auch, ich halte es mal hier in der Flucht von der Motorhaube, vielleicht kann man es erkennen. Also er läuft nicht hundertprozentig rund. Man hört es auch hinten am Auspuff, dass er ab und zu so ein bisschen aussetzt. Ich kann mal kurz hinlaufen, mal kurz an den Auspuff halten. Ja, ich hoffe, ihr könnt mir dabei helfen. Schreibt es mir bitte gerne in die Kommentare, woran es liegen könnte, was es sein kann. Vielleicht ist ja jemand dabei, der das Problem auch schon hatte oder weiß, wie so ein Problem gelöst werden kann. Ich freue mich auf eure Antworten und wünsche euch dann bis zum nächsten Mal alles Gute.